Guten Morgen und herzlich willkommen zu der 100. Podcast-Folge von mir. Oh mein Gott! Alter, 100 Folgen. Ich habe 100 Mal eine Stunde lang euch voll gelabert. Und es gibt tatsächlich Menschen, die jede Folge von mir gehört haben. Das ist crazy. Das ist crazy. Und ich freue mich richtig, die Podcast-Folge mit euch zu machen, weil ich habe ein paar Sachen geplant. Beziehungsweise, ich habe mir voll überlegt, okay, was wäre eine Special Podcast-Folge. Ich habe euch auch so ein bisschen auf Instagram gefragt und so. Auf dem Znüni-Pause-Account könnt ihr mir gerne reinfolgen. Und es ist oft auch so ein bisschen hey, mit ein paar Gästen und alles Zeug und alles. Und ich habe es noch schwierig gefunden, da jetzt mit mehreren Gästen einen Podcast aufzunehmen, weil wir haben jetzt auch schon wieder die Schule angefangen und alles. Und darum habe ich mir etwas Spezielles überlegt. Und zwar habe ich jetzt... soll ich schon verraten oder sich das auf spät? Ich weiß gar nicht. Egal, ich sage es so jetzt. Ich habe alle Gäste, die bisher in meinen Podcasts... wo bisher... Boah, ich kann nicht mehr reden. Ich habe bisher... Nein, Scheiße. Ich habe alle, die bis jetzt bei mir beim Podcast mal dabei waren, gefragt, ob sie mir ein Memo schicken können mit, keine Ahnung, was sie etwas erzählen und einfach sonst eine Frage an mich. Und das kann irgendeine Frage sein. Und ich habe keine Ahnung, ich habe all die Memos noch nicht gelesen. Ich bin so fett gespannt, weil, also weißt du, ich kann mich entweder voll exposen, ich weiß nicht, ich habe keine Ahnung, was da für Fragen kommen. Ich habe vor allem Angst vor meinem Bruder, aber wir werden es sehen. Ich bin mega, mega gespannt und ich hoffe, euch gefällt die Folge. Ich hoffe, ihr findet das cool. Ich freue mich richtig fest, um all die Memos anzuhören. Ich habe mich richtig beherrschen, um jetzt die Memos nicht schon vorher anzuhören, weil ich sehe ja natürlich, wenn etwas Neues geschickt worden ist und so. Genau, aber ich habe gedacht, ich mache noch kurz, bevor wir anfangen, ganz schnell das Live-Update, weil letzte Woche habe ich ja mit der Nia Podcast-Folge aufgenommen und bin in Milano gewesen. Und ich habe gar nicht so wirklich können erzählen, was da für Updates sind. Also es gibt auch nicht so viele crazy Updates. Das Einzige ist jetzt, ich habe wieder Schule und oh mein Gott, Leute, ich bin so fucking froh, habe ich den Minor, mein Nebenfach in dem Sinn nicht mehr. Also ich kann es noch, aber es ist jetzt wie nur noch selbstständiges Arbeiten bis am Schluss, wenn wir dann Präsentationen haben. Und das ist für mich easy. Genau, darum ich bin da mega, mega froh. Jetzt können wir an meinem Zeug arbeiten und genau, also wie nicht mehr nur Lektionen haben und so. Und wir haben jetzt auch wieder mit der Klassenschule, vorher war es eben das Nebenfach mit anderen Leuten. Und ich merke, wie ich habe das irgendwie voll vermisst. Also wie, ich hatte zum einen ein bisschen Angst gehabt, weil also ja, wir sind ja so das 4. Friends, so eine 4er-Girlie-Gruppe. Und ja, also Nina ist wie gegangen und mit ihr habe ich mich auch mega gut verstanden, ja, wenn ihr wahrscheinlich mitbekommen habt. Und darum hatte ich wie so ein bisschen Angst gehabt, wie es jetzt wird, wenn sie nicht da ist. Aber es ist mega cool. Also wirklich, wie ich glaube, der ganze Anfang ist irgendwie zuerst so ein bisschen komisch gewesen, weil man gewisse Leute schon lange nicht mehr gesehen hat. Also wirklich, wir haben ja das letzte Mal zusammen in der Klasse Schule gehabt, letztes Jahr. Also in diesem Jahr noch nicht. Und das ist ja 3 Monate. Das ist schon noch viel irgendwie so. Und darum hat es zuerst so kurz einen Moment gebraucht, um wieder so ein bisschen zu checken, okay, ja, das stimmt irgendwie. Also zum so ein bisschen das Eisbrechen einfach. Und ja, mittlerweile eben, ich habe ja meine anderen 2 Girls, Nadine und Sarai. Und keine Ahnung, also ich habe ja auch schon eine Podcast-Folge gemacht zu so 3er-Freundschaften und so. Und eben eigentlich sind wir ja 4er-Freundschaften und jetzt ist einfach Nina weg. Und es matcht so gut, ich liebe es gerade. Und wir gehen jetzt auch wie jeden Mittag spazieren. Also das heisst jeden Mittag, es ist jetzt gerade Mittwoch. Aber wir sind jetzt schon gestern und vorgestern gegangen. So. Und heute habe ich jetzt wie erst am 4 Uhr am Abend Schule bis um 6 Uhr. Geil, lieben wir. Aber dafür habe ich den ganzen Tag jetzt sonst einfach selbstständig gearbeitet. Nevermind, auf jeden Fall, wir sind mega oft jetzt, also eben 2-mal über den Mittag spazieren und das hat so gut da. Also ich habe ja erzählt, dass ich in meinem Nebenfach, in dieser Blockwoche, wo es so um Zukunft gegangen ist und alles, wo ich so ein bisschen um Überlegen, sich selber kennenlernen etc. Ich habe ja eine ganze Podcast-Folge gemacht, wo ich erzählt habe, was ich alles aus dieser Woche gelernt habe. Und ich schwöre es euch, diese Woche, die ist so einschneidend für mich gewesen. Also die hat mir so viel gegeben. Also wirklich, falls euch die Podcast-Folge interessiert, gehen Sie unbedingt hören. Eben, ich glaube, sie heisst irgendetwas mit Zukunftsplänen oder irgend so etwas. Also ich habe sie gerade letzte gemacht. Und also seit dieser Woche, wo ich das Modul hatte,
ich schwöre, ich bin so motiviert, um Sachen zu machen. Ich verstehe nicht, ich habe gerade so viele Visionen, die ich will umsetzen mit euch auch zusammen. Weil bisher bin ich eigentlich immer so der Mensch gewesen, wo ja, ich weiß auch nicht, ich habe einfach meinen Content gemacht. So, ich habe halt meine Podcast-Folgen aufgenommen, ich habe meine YouTube-Videos gemacht, ich habe meine TikToks gemacht, aber ich habe nie mal mich getraut, über den Tellerrand zu gehen und mal so wirklich Projekte zu machen. Und keine Ahnung, also wirklich das Krasseste, was ich glaube gemacht habe, ist eben der Flomi, wo ihr dann vorbeikommen und wirklich mal so ein bisschen eben etwas mit Events machen oder einen Live-Podcast oder so, ist mir gar nicht in Frage gekommen. Und irgendwie jetzt, ich merke, ich bin voll motiviert, um so Sachen zu machen. Ich will jetzt auch gar nicht zu viel erzählen, was ich alles so für Pläne habe. Wenn es dann so weit ist, dann will ich euch das erzählen, weil ich glaube, jetzt schon scharf drauf machen und nachher ist es erst so in 2 Jahren, wenn mein Studium fertig ist irgendwie auch scheiße. Genau. Aber ich bin mega hyped und ich muss sagen, das hat mir so viel gegeben. Und was eben auch noch, das habe ich den Schluss ziehen. So. Wir haben bei dem Modul in dieser Woche, hat es immer geheißen, wir über den Mittag spazieren. Und ich bin noch nie auf die Idee gekommen, um in der Schulzeit so über den Mittag spazieren. Also für die auch eben, ja gut, die meisten wahrscheinlich sind jetzt über den Mittag auch da. Bei mir war es einfach erst ab dem Gymi, dass ich nicht über den Mittag heimgegangen bin. Aber ich bin nie auf die Idee gekommen, um einfach mal spazieren und rausgehen, weil meistens gehe ich ja etwas essen und dann chillt man noch irgendwo oder I don't know. Und mal wirklich aktiv einen Spaziergang machen, so eine halbe Stunde laufen, das habe ich irgendwie erst in diesem Modul, ich sag mal, gelernt. Und das ist für mich so ein fetter Gamechanger. Ich glaube, ich habe es schon mal gesagt. Und ich habe jetzt alle meine Leute so ein bisschen angesteckt damit. Und darum sind wir jetzt eben auch immer laufen gegangen. Und es ist jetzt gerade voll geiles Wetter. Das macht so viel. Also wirklich, es gibt einem positive Energie. Und ich merke, wenn wir in der Schule sind, dann reden wir über ganz andere und banalere Sachen, als wenn man rausgeht, laufen. Ich habe gemerkt, irgendwie, es gibt dann viel mehr den Raum, um Probleme ansprechen, also im Sinne von, was einem gerade beschäftigt und einfach all das Zeug. Und also wirklich, es hat mir so viel geholfen und wir sind alle irgendwie voll so, oh mein Gott, wie cool, wenn wir das öfters machen und jetzt nehmen wir das vor, dass wir das jeden Mittag machen. Also wirklich, falls ihr auch eben irgendwie Mittag irgendwo verbringt, dann let's go, Alter, schnappt eure Friends oder auch alleine. Ich muss auch sagen, ich würde actually auch alleine laufen gehen. Ich bin auch schon alleine laufen gegangen über den Mittag, einfach weil ich brauche das. Ich finde das so genial. Und wir haben bei der ZHDK bei uns auch gerade so einen Fluss und an dem Fluss entlang laufen, das ist ein Traum. Und ich habe nicht mal gewusst, dass der Fluss, also dass das Limmat so nah bei uns ist. Das habe ich erst gecheckt, seit dem Modul, wo wir spazieren sind. So, ja, da ist ja gerade der Fluss, crazy. Voll. Das ist so ein bisschen das. Und was haben wir noch? Ich habe ja letztens ein TikTok aufgeladen, wo ich so ein bisschen gefragt habe, also beziehungsweise wo ich gesagt habe, jo, falls du Schweizer Content Creator bist, schreib in die Kommentare, wer du bist, was du machst, weil ich habe das damals auch so auf YouTube hat das jemand gemacht und so habe ich mega viele Leute kennengelernt, beziehungsweise ich habe eigentlich mit meiner Plattform ein paar andere Influencer-Girlies oder auch Boys mal meine Plattform geben, um zu connecten, um mal einfach zu sehen, wer gibt es da alles, dass vielleicht auch ihr könnt schauen gehen, was es noch für schweizerdeutsche Content gibt und so. Weil ich habe mega oft auf meiner For You-Page eben so kleine Content-Creator gesehen und wo auch so ein bisschen gefragt hat, hey, wer gibt es noch und so und irgendwie, I don't know, also, und es ist krass, ich muss schnell schauen, wie viele fucking Kommentare es hat, das Video, das ist insane. Also warte mal, es hat jetzt 439 Kommentare. Das ist so viel! Natürlich ist es nicht jeder einzelne Kommentar ein Kanal, aber also schon, es sind wirklich viele. Ich würde sagen, mindestens 300 Kommentare davon. Und das hat mir gezeigt, wie krank ist es eigentlich, beziehungsweise wie viele Schweizer Creators gibt es eigentlich da draussen. Weil in meinem Kopf ist halt ist Bubble gar nicht so gross, gerade im Vergleich zu Deutschland, so, weil da gibt es ja so viel. Also ich habe so viele Leute auf meiner For You-Page. In der Schweiz sind in meinem Kopf, glaube ich, einfach die Leute, die ich wie kenne oder irgendwie auch persönlich kenne. Also ich glaube, ich habe jetzt gerade niemanden im Kopf so, wo ich aktiv auf meiner For You-Page habe und ich nicht auch persönlich kenne. Also vielleicht hat es auch mit meinem Algorithmus zu tun und ich schaue dann die Videos automatisch, weil ich die Person kenne. Aber in meinem Kopf war die Szene viel kleiner gewesen, als ich eigentlich gedacht habe. Und es ist gerade so, so krass zu sehen, wie gross die Szene eigentlich ist. Also wirklich, geht unbedingt mal unter dem Video einfach mal ein paar Kanäle abchecken. Und ich habe ja so ein bisschen vorgeschlagen, ob ich irgendwie so, wie ich das noch weiterhin unterstützen könnte. So, weil ich hätte hure Bock, also ich fände es voll geil, wenn die Schweizer Szene noch ein bisschen mehr wachsen. Und
also ich habe so ein bisschen reingeschaut, Alter, die einen haben hure fettes Potenzial. Ich denke mir so, wieso bist du nicht gross schon eigentlich? Und ich hätte hure Bock, all die Leute so ein bisschen supporten und habe mir dann auch wie so ein bisschen überlegt, ob ich irgendwie könnte etwas organisieren und ich hätte halt irgendwie voll Bock. Ich weiß gar nicht, was ich schon sagen soll, aber im Podcast ist für mich immer so, ja, das sind so die closen Leute so und irgendwie, I don't know. Und ich habe hure Bock für so ein Wochenende etwas planen, etwas organisieren, wo man mit so, weiß ich nicht, 5 bis 10 Influencer-Girlies irgendwie könnte etwas organisieren und dann coole Sachen zusammen erleben, sich kennenlernen, zusammen Content machen, irgendwie so. Ich fände es nur schon lustig dann, also gut, wenn wir 10 wären, wäre es ein bisschen schwierig, aber zum Beispiel, wenn wir jetzt 5 wären, dann würdest du zum Beispiel nur schon die 5. Podcast-Folge aufnehmen. Oder irgendwie so Sachen. Ich fände das voll cool und es bietet einem so ein bisschen die Möglichkeit also ich finde es immer einfacher, Content zu machen mit anderen und ich habe es am Anfang, als ich mit Social Media angefangen habe, einfach auch noch schwierig gefunden, wie lernt man Leute kennen. Und ja, das ist mal so ein Projekt, wo ich jetzt mal schon gesagt habe, so, wo ich eigentlich voll geil fände zu machen. Und also falls ihr gerade auch eben so ein kleiner Creator sind oder so, schreibt mal in die Kommentare, ob ihr das nice findet, ob ihr da dabei sein würdet. Weil ich glaube, meine grösste Angst ist, weißt du, es haben jetzt zwar hure viel kommentiert, dass sie sind, aber es kann ja gleich sein, dass einfach gar niemand Bock hat auf so ein Wochenende und ich werde so, Leute, ich organisiere das und nachher haben wir einfach niemand. Ja, darum mal gucken, was das wird. Aber ja, das waren mal so ein bisschen die Updates gewesen. Ich kann nur noch ganz kurz von meinen Dingen das Lustigste von der Woche erzählen. Boah, es ist eigentlich nicht mal so lustig. Aber ich finde es ist eine Mischung. Es ist irgendwie funny, weil es so dumm ist und so scheiße, Alter, dass es wieder lustig ist. Und zwar, ich mache jetzt diesen Sonntag auch noch ein YouTube-Video dazu. Es kommt am Sonntag online. Am 18.00 wenn ich es schaffe. Und zwar, ich kann euch das gar nicht wirklich erzählen, beziehungsweise ich habe nicht gewusst, ob ich das darf, ob das Sinn macht. Aber, ja, ich weiß gar nicht, wie viel ich jetzt schon erzählen soll, weil ich es ein bisschen auf das YouTube-Video will aufsparen. Aber grundsätzlich, Bro, da sind Sachen passiert. Das ist actually der Nachteil, wenn du Social Media machst. Aber ich glaube, etwas Schlimmes ist mir, glaube noch nie passiert. Also ich hatte zum Beispiel auch schon mal einen Stalker gehabt. Ich könnte auch mal eine Storytime daraus machen. Das war auch fucking crazy gewesen. Aber der sehe ich, jetzt ist mir eins zu viel gewesen. Es ist nicht mal wirklich Stalker-mäßig, aber ja, ich fasse es ganz kurz zusammen. Ich könnte gerne mein YouTube-Video dann anschauen, wo ich so eben die ganze Storytime drüber mache. Aber es gibt quasi eine Betrugsmasche, wo sich einer als mich ausgibt. Und mit Nudes, mit Fake News von mir und alles. Also es war wirklich ein riesiges Ding gewesen. Ja, genau. Also, falls euch das interessiert, schaut gerne das Video am Sonntag. Das, würde ich sagen, ist das Lustigste von der Woche gewesen. Ich kann jetzt aber gar nicht so viel erzählen davon. Aber es ist wirklich so fucking dumm, so stupid. Oh mein Gott. Ja, darum irgendwie finde ich es, also im Nachhinein, ich muss auch sagen, es ist so dumm, dass es einfach lustig ist. Aber ja, ich glaube, ich will gar nicht zu lang reden, weil ich habe ja ein paar Memos da von mir. Und ich weiß ja gar nicht, wie lange das nachher wird gehen, um die alle beantworten. Darum ich würde sagen, wir fangen einfach mal an. Und ich habe mir überlegt, ich will das Ganze so ein bisschen anfangen chronologisch, weil die allererste Podcast-Folge habe ich alleine gemacht. Ich mache ja auch mega viele Folgen allgemein eigentlich alleine. Ich habe nicht so viele Gäste oder sehr wiederholende Gäste. Also so ein Can, Alter, der ist jeder 4., 5., okay, nein, nicht mal. Aber der ist, glaube ich, am meisten dabei gewesen. Oder meine Family oder so. Und ich habe mir im Fall allgemein überlegt, so ein bisschen, also ob ich mehr Gäste soll haben. Ich habe jetzt auch mal auf die 9. Pause auf Instagram mal so ein bisschen Abstimmung gemacht. Was feiert ihr mehr? Folge alleine oder mit einem Gast? Und es ist irgendwie relativ ausgeglichen. Also manchmal ist das höher und manchmal das andere. Jetzt gerade ist wieder mehr mit Gästen. Und ja, ich hätte eigentlich auch Bock. Vor allem, ich kenne eigentlich mega viele Leute in dem Sinn, die auch irgendwo in der Szene sind, die nicht mal nur Content Creator sind, sondern vielleicht auch, keine Ahnung, Musiker, Comedian etc. Also halt alles Schweizer Stars! Nein, aber keine Ahnung. Also vielleicht gibt es da ein paar, die euch auch interessieren. Oder Models oder so. Also es gibt ja mega viele Leute, die ich auch sonst kennen würde, die voll viel zu erzählen hätten. Mega spannende Sachen, weil es auch gar nicht eben meine Branche ist so. Und irgendwie fände ich das noch cool. Also ich kann mal einen Kommentar schreiben, ob euch das interessieren. Aber es wäre halt, also ich glaube, das ist wirklich der Unterschied. So, für mich ist so mit Gästen wie etwas ganz anderes als alleine. Weil wenn ich jetzt so alleine bin, dann habe ich das Gefühl, ich kann da viel mehr eben so deeper von mir erzählen. Und einfach, ja, kann ich irgendein Thema behandeln. Gut, das kann man zwar mit einem Gast auch. Aber ich habe das Gefühl, wenn ich einen Gast habe, dann geht es meistens je nachdem mehr vielleicht um den Gast. Und dann entwickelt man das Thema, das man gemeinsam hat oder so. Was auch cool kann sein.
Voll. Also, ja, ich bin mal gespannt, was ihr dazu sagt. Aber eben, ich glaube im Fall schon, so die vierte, fünfte Podcast-Folge ist mit meiner Schwester gewesen. Und zwar haben wir darüber geredet, über das Thema Lehre abbrechen, weil sie hat ja ihre Lehre abgebrochen hatte. Und das war eigentlich immer so ein Tabuthema gewesen, wenn man eine Lehre abbricht und dass man immer gerade geschatscht wird und so. Wir haben mega über das geredet. Und also sie ist auch in anderen Podcast-Folgen dann noch dabei gewesen. Aber das war wie so die erste gewesen. Und darum habe ich gedacht, wir fangen mal mit ihrer Memo an. Und ich bin so gespannt, weil ich keine Ahnung habe, was jetzt wird auf mich zukommen bei diesen Sprachmemos. Ob es jetzt so tiefe Fragen werden, ob es voll die Furzfragen werden. Oder also wie die einen Memos sind auch so, keine Ahnung, hure lang. Und ich denke mir so, Bro, was hast du jetzt so 3 Minuten da erzählt? Aber wir sind gespannt. Vor allem meine Schwester, Bro, die schreibt einfach so, Nudel, habe ich keine Zeit. Weil ich so geschrieben habe, hallo, schick mal. Aber jetzt hat sie gleich etwas geschickt. Darum ich weiß nicht, ob sie jetzt wie während dem UK eine Memo gemacht hat oder ob sie aufs WC ist oder keine Ahnung. Aber wir finden es raus. So, ich hoffe, ich höre das jetzt und sonst blende ich es einfach ein. Aber ich tue jetzt mal das Mikrofon heben. Also ich noch kurz eine Memo. Ich bin zwar im UK und es ist mega laut. Ich habe nicht mal eine Idee, was ich dich wirklich fragen kann. Also die Podcast mit dir, ich habe zwar schon lange keinen Podcast mehr gemacht mit dir, aber mir hat es eigentlich immer Spass gemacht und wir haben vor allem über meine Sorgen hauptsächlich geredet, über meine Prüfungsangst, ja, oder über andere Themen, ich weiss gerade nicht mehr welche. Aber es hat auf jeden Fall Spass gemacht und es hat ja auch anderen Leuten geholfen und dann habe ich auch gemerkt, so, ja, ich bin nicht die einzige Person, die diese Sorgen hat. Und ja, meine Frage an dich, wie vermisst du mich eigentlich? Also du bist ja ausgezogen. Denkst du teilweise noch an mich oder findest du, wir haben zu wenig Kontakt als Schwestern? Ja, das ist meine Frage an dich. Ich weiß nicht, ob es doof ist, aber ja. Oh mein Gott, wie süß! Also am Anfang ging ich hure lustig so, also ich bin gerade im Mikro, es ist hure laut. Aber mega cute. Oh mein Gott, ich hätte jetzt voll nicht mit dieser Frage gerechnet. Aber wie herzig, Alter! Ich hätte gedacht, bei ihr kommt eine Furzfrage. Aber ja, nein. Ah nein, jetzt hören meine Nachbarn wieder Musik. Hört ihr das? Ich weiss es nicht. Sorry, kurz Side-Ding. Alter, meine Nachbarn da unten, die hören seit einer Woche oder so hure laut Musik. Manchmal auch so am 2 in der Nacht unter der Woche. Und das Schlimme ist, die hören einfach ein Lied irgendwie 6 Mal hintereinander. Also es ist wirklich gottlos. Aber ich hoffe, ihr hört es nicht. Mich lenkt es jetzt gerade ein bisschen ab. Nein, sorry. Papa, schnell, hört ihr das? Ich bin jetzt mal einfach schnell ganz 5 Sekunden ruhig. Ich weiß nicht, ob es gehört. Aber ja, scheißegal. Aber wir kommen zu dem Memo von meiner Schwester. Und zwar, ob ich dich vermisse. Und ich würde sagen schon. Also ich merke irgendwie voll, dass wenn man ausgezogen ist, also ich habe gemeint, dass ich viel öfters heimgehe. Also so jedes Wochenende, aber ich gehe irgendwie viel seltener weg. Vor allem, weil ich am Wochenende dann immer auch mega viel zu tun habe, jetzt mit zum Beispiel YouTube und allem. Und ich nehme ja immer auch einen Podcast auf, normalerweise. Und einfach sonst so irgendwie Events oder so sind am Wochenende. Und darum gehe ich gar nicht so oft heim. Und ich merke irgendwie, dass man halt, wenn man sich weniger sieht, dass man irgendwie auch ja, weniger voneinander weiss. Also zum Beispiel, was gut ist, ich habe das Gefühl, seit ich ausgezogen bin, ist es viel mehr so, dass wenn man mal heimgeht, dass man dann mehr Gespräche hat miteinander. Also wenn ich daheim gewohnt habe, ist es wirklich viel mehr so das Ding von, man lebt einfach miteinander und dann sieht man sich mal irgendwie in der Küche oder weiss ich auch nicht so. Und seit ich ausgezogen bin, dann gehe ich wie heim und dann bin ich so auf Besuch daheim. Und da gibt es viel mehr die Möglichkeit, zum dann mal reden. Sowohl mit meinen Eltern als auch mit meinen Geschwistern so. Aber ja, aber ich muss auf jeden Fall unbedingt mal wieder heimkommen. Ich habe das Gefühl, ich bin jetzt schon seit 2 Wochen nicht daheim gewesen. Und ich merke, dass ich das irgendwie voll vermisse, so dass tiefe Gespräche und alles. Genau. Ey, im Fall, no joke, mich lenkt das so ab, die Drecksmusik. Ich hoffe wirklich, ihr hört das nicht, das ist so arschig. Ah! Aber ja, das wär's zu der Memo von meiner Schwester gewesen. Ah! Wir kommen zu der nächsten Memo. Oh, ich muss gerade schnell schauen, ob die Person mir die Memo geschickt hat. Yes, also. Und zwar der Can. Der ist ja eben wie fast in jedem Podcast von mir dabei. Und bei der ersten Folge, die wir zusammen aufgenommen haben, die ist im Fall sogar noch relativ spät gekommen. Also Can wäre jetzt für mich eigentlich ein Kandidat gewesen, den ich als erste Podcast-Folge gemacht habe. Weil ich halt gut, wir haben dort noch nicht zusammen gewohnt, to be fair. Er hat noch in Winterthur gewohnt, ich noch die Heime. Und dort haben wir uns ein bisschen weniger gesehen, obviously, wie jetzt. Ja, aber wir haben über Eifersucht in der Beziehung geredet. Das ist auch eine spannende Folge geworden. Weil wir da, ja, also ich weiß nicht, schon so eine klare Meinung haben. So.
Und wir haben auch wie so ein bisschen bei uns geredet und alles. Aber vielleicht erzählt ihr auch noch etwas in seiner Memo. Nein, das wird er nicht. Aber ja, ich bin gespannt auf seine Memo. Ich sehe gerade nur, diese Nachricht wurde gelöscht. Aber jetzt hat er nochmal eine Memo geschickt, von dem her, wir sind gespannt. Oh mein Gott! Man muss ja voll jetzt irgendwie coole Sachen sagen. Shit. Also als erstes, hallo liebe Podcast-Community von «9 Pause». Peace out. Peace out auch zu dir, Nati. Gratuliere dir ganz herzlich zu der 100. Folge. Ich habe irgendwie gedacht, ich mache etwas Spezielles, aber wir haben irgendwie beide vercheckt, dass das schon die 100. Folge ist. Und jetzt muss das spontan an. Darum, ich will gar nicht zu viel sagen. Voll geil, ziehst du das durch. Ich kann mich noch erinnern, wo wir angefangen haben, überhaupt über die Idee zu reden und wo das jetzt hingeführt hat. Sehr geil. Und ich hoffe, dass da noch ganz viele weitere Sachen dazukommen. Man munkelt ja verschiedene Sachen. Ich tue da mal nichts sagen. Ich hoffe, dass du noch 100 Jahre weitermachst. 200 Folgen, 300 Folgen, dass ich noch das ein oder andere Mal Gast sein darf. Es gibt sicher noch ein paar spannende Themen, die wir zusammen anschauen können. Und ja, ganz viel Spaß mit den anderen Messages und Peace out und geniessen die 100. Folge. Es gibt nämlich nur eine 100. Folge vom «9 Pause Podcast». Yes, sir. Peace out. Ja, macht's gut. Nati, du nicht. Hat er gerade 1 Minute 37 geredet und einfach die Frage vergessen. Aber egal, Can, cute Boy bist du halt. Vor allem ist es lustig, weil, weißt du, ich habe einfach gerade im Zimmer nebenan eingeschlossen, weil ich meinen Podcast aufnehme. Und also er hat es jetzt mir mal vorgeschickt und während ich da alles ready gemacht und so, du musst jetzt deine Sprache machen und so. Darum ist es gerade lustig, weil er eigentlich nebenan ist. Aber danke für deine Memo, ja. Und das ist crazy, ja, dass eben so, wo das Ganze noch in Planung war, weil ich schon recht eben vorher länger überlegt habe, einen Podcast machen und so. Und irgendwie lustig, weil, wo ich den Podcast angefangen habe, ist irgendwie gerade danach so voll die Wave gekommen mit Podcasts anfangen. Also ich glaube, vorher habe ich niemanden kennt, wo schon Podcasts gemacht hat. Oder ich weiß nicht. Also ja, so der Can und der Adi früher noch, so mit Lausbuben-Podcasts und der Privatchat-Podcasts. Wer kennt die noch? Wer kennt die? Oder Privatchat gibt es nicht mehr, oder? Nein. Das war damals mit dem Elia, mit dem Marc und dem Maelo gewesen. Oh mein Gott, ich bin sogar auch mal einmal Gast dort gewesen, beim Lausbuben-Podcast bin ich auch mal Gast gewesen. Die gibt es nicht mehr, die Podcasts. Aber ja, nein, also darum war für mich irgendwie so krass gewesen, dass nachher irgendwie die Wave kam. Also ich glaube, Emma hat wirklich eine Woche nach mir hat sie ihren Podcast veröffentlicht, das ist crazy. Und nachher haben auch viele angefangen. Und eben, ich habe es irgendwie so krass gefunden, weil ich bin mir so mega am Überlegen gewesen, so, ja, gibt es überhaupt noch Menschen, die einen Podcast hören? Weil in meinem Kopf war die Wave schon vorbei gewesen. Also für mich ist die Wave von das Podcasts, dass man das hört, ist so eben zu dieser Zeit gewesen, mit dem Lausbuben-Podcast und so. Und darum ist es eigentlich voll cool, dass es nachher noch so die Welle gekommen ist und dass es jetzt so viele Podcasts gibt. Ja, und irgendwie cute. Also für die, die es nicht wissen, ich kann im März oder im Februar 2023 kann ich meine erste Podcast-Folge aufgeladen. Und nachher bin ich straight up einfach mal in Sprachaufenthalt auf Montreux und habe weitergezogen. Und jetzt, ich glaube, ich habe einfach keine Woche ausgelassen, ausser dort, wo ich 5 Wochen aktiv Pause gemacht habe, letzten Sommer. Da bin ich echt stolz auf mich, Alter. Und darum einfach 100 Folgen, das ist crazy. Aber ja, Dankeschön, Can, für deine Sprachmemo. Und wir gehen weiter zu meinem Bruder. Und ich schwöre es euch, da kommt eine Furzfrage, ich sag's euch. Also, ich habe jetzt immer so ein bisschen aufgeschrieben, was unsere ersten Folgen waren. Mit dem Sedi habe ich auch ein paar gemacht. Wir haben da ganz am Anfang, die erste Folge ist über das Thema Beliebtsein und Mobbing und so gegangen. Und gerade das Thema Mobbing ist für mich immer so ein Thema gewesen, das ich eigentlich nie auf Social Media behandelt habe. Einfach weil, I don't know, du hast keinen Bock, dass die Menschen, die damals mitbeteiligt sind, das hören. Und ich habe mich selber nicht so wohl gefühlt. Und ja, I don't know, aber ich habe dann das erste Mal so ein bisschen angehaucht darüber gesprochen. Und das ist für mich so ein crazy Step gewesen.
Und sonst hat es auch wieder immer mal ein paar Folgen mit dem Sedi gegeben. Oder mit meinen beiden Geschwistern und so. Oder meine Mama und mein Bruder haben auch mal zusammen eine Podcast-Folge gemacht, wo wir darüber geredet haben, dass der Sedi im Koma war. Und alles. Also, wenn ich jetzt gerade so zurückschaue, was ich alles für Folgen gemacht habe, das ist crazy. Es ist eigentlich gerade wie so ein Rückblick und ich habe es eigentlich nicht mal so geplant. Aber ja, wir kommen zu der Memo von meinem Bruder. Vor allem, er hat so eine Memo nicht direkt auf WhatsApp gemacht, sondern wie so... Man sieht doch den Unterschied, ob es direkt in der Memo auf WhatsApp gemacht worden ist oder so extern geschickt. Und ich will mich so extern geschickt haben. Also, was ist das? Hass. Gut, 31 Sekunden, let's go. So, hallo, liebe Nattis der Community. Euer Boy ist gerade fest am Arbeiten. Ich gratuliere natürlich der Nati zur 100. Podcast-Folge. Und Shoutout für die seit dem Anfang dabei sind. Ja, und meine Frage an Nati wäre, was der Podcast oder was hat der Podcast an dir verändert? Oder wie hat sich der auf dich ausgewirkt? Genau. Gut, bye bye. Alter, wie es halt bei ihm. Das ist wirklich lustig, weil eben meine Schwester und mein Bruder, die haben es jetzt wie vom Job aus oder von der Schule aus geschickt. Und dann manchmal vergisst ich einfach, dass sie einfach auch ein Leben haben. Dass mein Bruder jetzt einfach auch gerade am Arbeiten ist. Weil meine Geschwister die existieren für mich nur, wenn ich daheim bin. Ich check nicht, dass sie auch noch ein Leben haben. Aber ja, zu deiner Frage. Ich finde es noch spannend. Weil ich würde sagen, dass der Podcast schon sehr viel bei mir persönlich verändert hat. Weil ich habe ja sonst immer so ein bisschen, ich würde mal sagen, lustigen Content gemacht. Also auf YouTube ist ja mehr so ein bisschen Comedy. Auf, ich würde mal sagen, Shortform. Ja, jetzt nicht Comedy, aber es ist ja wie auch so mehr so ein bisschen Alltag und so. Und beim Podcast ist für mich das erste Mal irgendwie eine Plattform, wo ich voll offen reden kann. Ich habe nicht das Gefühl, ich werde judged. Irgendwie, das ist für mich so wirklich ein Safe Space geworden. Ich glaube, ich spreche da so oft Sachen an und rede über Themen, die ich glaube auf den anderen Plattformen niemals machen werde. Einfach weil, ja, ich weiß auch nicht, weil ich Angst vor Hate habe oder nein, ich weiß auch nicht. Aber wie da ist für mich wirklich so ein Safe Space geworden und das ist mega schön. Und ich muss auch gleichzeitig sagen, dass die Themen, die ich behandelt habe, dass ich ja immer mich auch so ein bisschen vorbereitet habe auf Podcast-Folgen. Und manchmal sind es Themen, die mich beschäftigt haben, aber manchmal sind es auch Themen, die euch beschäftigt haben. Und das sind dann irgendwie von Kommentaren oder so gewesen, und dann habe ich mich auch mit dem befasst. Und ich habe so viel dazu gelernt, aus ganz vielen psychologischen Aspekten und auch sonst gelernt über mich selber, wie ich ticke und was meine Meinung ist und einfach all das Zeug. Also wie... ja, also ich komme ja immer von euch Nachrichten über, so, dass sie viel mit haben können von meinem Podcast und ich habe auch selber bei jeder einzelnen Folge so viel können mitnehmen, gerade wenn es um spezifische Themen gegangen ist und das ist auch schön gewesen. Also für mich ist eigentlich der Podcast wie so ein bisschen eine Selbsttherapie irgendwie, einfach weil ich mich mal wie aktiv jeweils, wenn ich einen Struggle gerade habe, mich mit dem befassen. Und ich tue ja mega oft auch mein Bestie ChatGPT so ein bisschen hin und her schreiben und einfach so ein bisschen auch mehr mich informieren. Also wenn es ein Thema ist von, keine Ahnung, Selbstliebe, dann tue ich nicht einfach nur im Podcast erzählen, was mein Struggle ist, sondern ich mich aktiv damit befassen, was ist überhaupt Selbstliebe und wie findet man Selbstliebe und wie kann man sich selber lieben und was ist wirklich der Key. Also wirklich, ich tue mich dann mit dem befassen. Und ich habe das Gefühl, das würde ich sonst nicht so fest machen, oder eigentlich fast nicht machen, weil ich den Podcast nicht hätte. Und das ist wirklich etwas richtig Schönes. Also etwas, wo mir mega viel gibt. Und ich muss sagen, seit ich den Podcast habe und gerade das letzte Jahr, ich habe so viel dazu gelernt. Also das ist crazy. Genau, das ist aber eine cutie Memo gewesen. Und wir gehen weiter, eigentlich gerade zu 3 Girls. Und das ist auch mit Abstand die beliebteste Podcast-Folge immer noch. Und das ist crazy. Und eigentlich haben wir mal gesagt, wir müssen es unbedingt mal wieder machen oder einfach nur schon wieder in die Ferien gehen. Habe ich gerade mit der Hannah letztens besprochen. Und zwar, jetzt habe ich es schon gesagt, und zwar bin ich mit der Philippa, mit der Emma und mit der Hannah im Tessin gewesen. Wann war das gewesen? Im 23. Oder im 23, nicht im 4. Nein, im 23. Ist es im 23 gewesen? Ja, ist ja gleich. Auf jeden Fall, wir sind im Tessin gewesen, in der Sommerferien, jetzt 4. Und wir haben vorher noch nie so aktiv so etwas gemacht. So klar, man hat sich auch Events gesehen. Zwar am Frauenfeld haben wir uns gesehen. Aber wieso, keine Ahnung, ich habe das irgendwie so ein bisschen einfach mal so random geschrieben, hey Leute, wollen wir etwas machen? Und ich habe mega Angst gehabt, um sie zu fragen, weil irgendwie so,
keine Ahnung, du hast mega Angst vor Ablehnung und ob es nicht matchen oder weiss ich auch nicht. Und ich habe es mega cool gefunden, es war ein cooles Wochenende gewesen. Und eben, wir haben unter anderem auch für die Emma und für mich einen Podcast aufgenommen, also eine Podcast-Folge. Und bei mir haben wir so ein bisschen über Girls Talk geredet, also so ein bisschen unsere Unsicherheiten, über den ersten Crush und allgemein so über die Pubertät und so. Und eben, also wirklich, das ist mit Abstand die beliebteste Podcast-Folge gewesen. Und ich komme auch heute noch Nachrichten über, kannst du mal einen Podcast aufnehmen mit den Girls, kannst du wieder mal einen Girls-Tag machen mit ihnen und einfach so. Und eben auch, wo ich jetzt den Sticker letzte in die Story da habe, was die 100. Podcast-Folge, was das für eine spezielle Folge soll sein, ist auch schon gekommen, mach mit ihnen wieder einen Podcast. Voll, also ist jetzt leider nicht gegangen, wäre jetzt erstens ein bisschen spontan gewesen und zweitens eben Philippa und Hannah wohnen ja beide in Köln, also es wäre ein bisschen schwierig gewesen. Ja, aber ich fände es mega cool, das wieder mal zu machen. Ich habe es irgendwie richtig geil gefunden. Ich finde es schon cool, mit anderen Leuten eine Podcast-Folge machen. Und ja, ich weiß auch nicht. Also ich fände es mega cool. Aber ich habe jetzt von der Philippa und der Emma habe ich eine Memo bekommen. Die Hannah hat leider noch nicht geantwortet, aber entweder dann vielleicht im Verlauf von der Podcast-Folge oder sonst, ja, sie schickt euch sicher einen Gruß, sagen wir es mal so. Aber wir fangen mal mit der Philippa an. Und zwar, warte schnell, wo bist du da? Hallo an alle, die fleissig die Nini-Pause hören. Und erstmal Gratulation, Nati, dass du die 100. Podcast-Folge schon aufnimmst. Das ist echt verrückt, ich bin stolz auf dich. Und ich auch bei einer dabei sein. Ich erinnere mich sehr, sehr gerne an die Zeit zurück, weil jetzt sind wir zu viert im Urlaub gewesen, mit der Hannah, der Emma und mir zwei. Und es war einfach eine mega schöne Zeit gewesen. Und wir haben uns alle noch viel besser kennengelernt. Vielleicht machen wir das ja bald mal wieder und nehmen vielleicht nochmal eine Podcast-Folge auf. Ich würde mich auf jeden Fall freuen. Und jetzt habe ich noch eine kleine Frage an dich, die hoffentlich auch alle anderen interessiert. Und zwar, erinnerst du dich an den ersten Moment, wo dich mal jemand erkannt hat, weil du Social Media machst? Also, weil jemand zu dir kam und gesagt hat, hey, ich kenne dich von YouTube, von Insta, von TikTok, wo auch immer. Und genau, ob du dich an das erinnerst, weil das passiert ja relativ häufig bei dir auch. Das habe ich auch mitbekommen. Aber ja, mich würde es interessieren und fände ich spannend, was da die Story ist oder wie das für dich gesehen ist damals. Genau, sorry für die lange Memo. Tschüssi! Oh, wie cute! Oh mein Gott, ich kann ja nicht mehr. Oh nein, was für eine herzige Frage. Und mega lustig, irgendwie, ich habe letztens gerade wieder darüber nachgedacht und mir mega gesagt, fuck, ich weiss es gar nicht mehr, weil es ist bei mir, also ich mache ja schon 7 Jahre Social Media. Aber es ist mir dann in den Sinn gekommen und darum ist es gerade gut, dass ich vorher schon genug Überlegungszeit hatte. Und zwar, es ist mega random, aber vielleicht gibt es ja wirklich noch Leute, die damals dabei waren, bei einem Fan-Treffen vom Mark Galaxy, dem Gian Maria Finger und dem Adi Totoro. Ja, zwar der Maelo und der Elias waren auch noch dabei gewesen, aber sie waren damals so die grösseren YouTuber gewesen, sage ich mal. Also der Mark Galaxy war der grösste gewesen, der hat 10'000 Abonnenten auf YouTube. Und und sie haben ein Fan-Treffen gemacht. Und ich habe eine Woche vorher den Can und den Adi kennengelernt. Also Can, mein Can übrigens. Mein Can. Und habe mit ihnen einen Kurzfilm gedreht und ein YouTube-Video für mich. Und habe sie dann kennengelernt. Und sie haben dann wie, ich weiss gar nicht, ob sie mich eingeladen haben oder ob ich einfach auch als Fan-Treffen gekommen bin. Eigentlich mega weird. Aber ja, nein, okay, nein, ich auch nicht weird. Ich bin schon ein bisschen ein Fan gewesen. Kann man das droppen oder ist das ultra cringe? Also so, ein Can hat damals 7'000 Abonnenten auf YouTube gehabt, ein Adi hat 6'000 Abonnenten auf YouTube gehabt und ich habe, also es war im September und im Februar habe ich angefangen mit YouTube. Das heisst, ich habe so ein paar Monate erst YouTube gemacht und ich hatte damals 700 Abonnenten gehabt. 700, das ist so crazy! Und ja, ich bin dann auch an das Fan-Treffen gegangen, aber eigentlich ja mehr als Fan irgendwie. Und es war voll herzig, weil sie hat mich damals übel integriert. Also ich hätte das überhaupt nicht erwartet, weil ich habe wirklich das Gefühl, ich bin dann einfach auch dort. Und die sind dann voll gesagt, Nati, komm zu uns führen. Und dann so, hey, das ist übrigens Nati, voll cool. Wir haben jetzt gerade letzte Woche mit dir das Projekt gefilmt. Also mega cute, wirklich richtig herzig. Und dort hat es 2 Girls gehabt, also nicht zusammen, sondern einzeln, die zu mir gekommen sind und mit mir das Foto gemacht haben. Ich weiss gar nicht mehr, ob sie mich jetzt tatsächlich gekannt haben oder ob sie einfach mit mir ein Bild gemacht haben, weil Dadi und der Can und all die gesagt haben, sie haben das Projekt mit mir gemacht. Aber das war das erste Mal, wo jemand mit mir ein Foto gemacht hat. Und für mich war das so, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Alter, das war so krass, weil eben, ich habe schon ein paar Monate YouTube gemacht, aber für mich ist irgendwie so, also klar, eben, man hat dann schon 700 Abonnenten, aber man ist ja noch lange noch nicht, man hat das Gefühl, man erreicht irgendwo auch niemand. Also, doch 700 Abonnenten auf YouTube damals war in dem Sinne schon viel gewesen.
Also das kannst du jetzt halt voll nicht vergleichen mit 700 Abonnenten auf TikTok, weil es einfach verhältnismäßig voll etwas anderes ist, vor allem zu dieser Zeit damals, im 2018. Aber einfach, dort haben das erste Mal 2 Leute mit mir ein Foto gemacht und das war für mich insane gewesen. Also ich bin so glücklich nachher gewesen und ich habe mich so krass gefühlt. Ich so, oh mein Gott, jetzt bin ich offizielle YouTuberin. Nein, also wirklich, das habe ich einen crazy Moment gefunden. Und also ich weiss nicht, ob's also ja, das wäre jetzt zu crazy. Wenn die Leute jetzt wieder meine Podcast-Folge hören, stell dir vor, Alter. Aber es wäre nur schon crazy, wenn es wirklich noch Leute da hören, die damals bei diesem Fan-Treffen waren, weil es sind schon ein paar jetzt gewesen. Ich hätte jetzt gesagt, so insgesamt 1000 Leute. Aber ich bin ja schlecht im Schätzen. Aber ja, so etwa. Aber es waren viele Leute da gewesen. Darum ja, das war mein erster Fan-Moment, den ich hatte. Voll crazy. Und ja, also wirklich, nochmal zurück zu der Memo von der Philippa. Ich finde es auch, eben wie gesagt, so geil, nochmal etwas zu machen, nochmal eine Podcast-Folge aufnehmen. Also ich wäre da down. Darum ja, hoffentlich findet das vielleicht mal irgendwann wieder statt. Und wir gehen zu der nächsten Memo, eben von der Emma. Let's go, wir gehen rein. Hallo, guten Morgen. Vielleicht bin ich wie eine Raucherfrau. Aber vielleicht hast du mitbekommen, ich bin obsessed damit herauszufinden, wieso die Leute so lange miteinander zusammenbleiben können. Und der John sind ja auch schon Ewigkeiten zusammen. Was hast du das Gefühl, also glaubst du, ist es einfach Menschen, die das können? Oder was denkst du, was gehört so dazu? Weil zum Beispiel deine Eltern sind ja auch einfach seit Ewigkeiten zusammen und haben einander actually gern. Meinst du, das hat einen Einfluss? Also weißt du, dass du das kannst? Oder was macht ihr? Was macht ihr? Wir sind ja schon so lange zusammen. Das ist meine Frage an dich, Nati. Sie brennt. Gali grün, schönen Tag. Geil, okay. Ja, ich habe auch schon gesehen, wie sie was war das gewesen? Nein, es ist, glaube ich, ist es eine Story oder ein TikTok? Ich weiß gar nicht, aber ich habe es auch schon bei ihr gesehen. Ich bin mir actually auch überlegt zum Kommentieren. Nachher habe ich nicht genau gewusst, was. Oder ich habe auch nicht gewusst, ob das jetzt blöd überkommt, wenn ich jetzt kommentiere und sage, ja, also ich bin da Expertin, weil ich bin schon 6 Jahre in einer Beziehung. Aber ich finde es eine gute Frage. Weil also safe hat es irgendwo einen Einfluss, dass meine Eltern auch, obviously schon lange zusammen sind, aber auch glücklich zusammen sind. Und ich finde es noch schwierig, so spontan so ein Ding geben, wie man so lange in einer Beziehung zusammen sein kann. Ich glaube, warum viele Beziehungen vielleicht scheitern, ist, also als erstes Mal glaube ich in unserer Gesellschaft, dass man mega schnell aufgibt. Oder durch das, dass wir halt, kann ich mit Tinder und Social Media nur schon an sich, mega schnell die Möglichkeit haben, um neue Leute kennenzulernen. Und ich glaube, man kommt wirklich, also gerade in der Kennenlernphase ist ja zuerst mal alles toll, alles rosa-rote Sonnenbrille, alles aufregend und es wird auch hure viel Dopamin ausgeschüttet, einfach weil alles neu ist und dann, keine Ahnung, oh mein Gott, haben wir geschrieben. Und wenn du halt dich ein bisschen genauer kennenlernst, dann irgendwann rutschst du so in die zweite Phase und das ist eben die Streitphase und dort scheitert es bei den meisten, weil dort lernst du dich auch wirklich kennen und du hast also da kommen halt die ersten Reibungspunkte so, wo du merkst, da bist du vielleicht unterschiedlicher Meinung, da bist du unterschiedlich aufgewachsen, das war beim John und mir mega das Ding, weil wir beide komplett unterschiedlich aufgewachsen sind und dementsprechend eine andere Meinung haben und dort sind wir mega oft aneinander angegriffen. Wo es dann auch viele Themen gegeben hat, die sich wiederholt haben, also Streitthemen und es war einfach irgendwann ermüdend gewesen. Und ich glaube, das Wichtigste in einer Beziehung ist, dass man füreinander kämpft. Natürlich finde ich es auch schwierig, das zum Allgemeinen zu sagen, weil also wenn es eine Beziehung ist, wo also es gibt einfach natürlich auch einfach die Möglichkeit, dass es nicht matcht und dass es nicht geht und dass ihr zu unterschiedlich sind oder dass es toxisch ist und alles. Aber ich bin einfach gerade überfordert bei dieser Frage. Ich glaube, bei uns ist auch so ein bisschen das Ding, dass man manchmal lieber ein bisschen zurücksteckt und an andere denkt und als zweite Stelle vielleicht als ich. Ich finde es noch schwierig. Voll viel Kompromiss eingeht, viel Verständnis für den anderen hat. Nein, im Fall, weißt du, was das Wichtigste ist? Kommunikation. No joke. Einfach, weil mit Reden kannst du so viel Probleme vermeiden. Ich glaube, das ist meine Antwort, Kommunikation. Und das ist jetzt nicht so die Kommunikation von, dass man jeden Tag voneinander erzählt, wie der Tag ist, sondern, dass man die Fähigkeit hat, über seine Emotionen zu reden in dem Moment. Und das habe ich
lange nicht können in unserer Beziehung. Also wirklich die ersten 3 Jahre habe ich das wirklich fett nicht können. Also wenn mich etwas an ihm gestört hat oder so, oder wenn mich etwas verletzt hat, dann habe ich das einfach in mich reingefressen und bin nachher irgendwann in der Nacht heulen oder so. Und mittlerweile kann ich so Sachen direkt ansprechen. Es hat für mich auch die Zeit gebraucht, dass ich so offen kann über meine Gefühle reden, aber mittlerweile kann ich das. Also wenn er irgendetwas sagt, was mich verletzt, und auch wenn er nur einen Joke macht, dass ich wie in dem Moment kann sagen, hey, das ist jetzt gerade meine Grenze, das hat mich gerade verletzt. Und auch mega offen kann über Emotionen reden im Sinne von, keine Ahnung, manchmal gibt es halt, da bin ich fucking gereizt und das liegt dann vielleicht gar nicht unbedingt an ihm und trotzdem ist er dann vielleicht kurz mein Blitzableiter und früher war es dann einfach so, dass ich dann einfach hässlich war und er ist dann einfach auch hässlich und dann hat es einen Beef gegeben. Und mittlerweile kann ich wie viel einfacher, auch weil ich irgendwie auch mich kennengelernt habe so in dieser Zeit, kann ich viel einfacher unterschätzen, hey, ich bin jetzt gerade hässig und dann kommuniziere ich das gerade auch. Dann sage ich in dem Moment, hey, ich bin jetzt gerade mega gereizt wegen dem und dem und dem. Es hat gerade so viele Reizeinflüsse da und ich brauche jetzt gerade meinen Moment für mich. Also voll offen Sachen kommunizieren. Und das ist so das Wichtigste, so dass man eben offen miteinander redet über seine Emotionen, über das, was man gerade fühlt. Und ja, einfach auch so Kleinigkeiten. Ich glaube, es gibt auch mega viele Pärchen, die sich die ganze Zeit etwas wünschen, dass der andere es macht. Und man will ja eigentlich auch es am liebsten nicht sagen, weil man will, dass die andere Person es von sich aus checkt. Aber trotzdem, wir sind beides unterschiedliche Individuen und wir können nicht schmecken, was die andere Person will. Und darum braucht es Kommunikation. Auch wenn es vielleicht ein bisschen unromantischer ist, aber man muss es ja nicht am Valentinstag sagen, oh mein Gott, ich hätte mir jetzt Blumen gewünscht, sondern man kann ja vorher mal sagen, so, by the way. Also weißt, ich finde, man kann es ein bisschen jokey machen, so, du weißt schon, es ist bald Valentinstag, also wenn es da keine Blumen gibt, dann, keine Ahnung, gibt es nie mehr. Keine Ahnung, okay. Ja, aber wisst ihr, was ich meine? So ein bisschen so. Aber ja, danke schön für deine Memo, Emma. Sie hat übrigens auch einen Podcast, kann ich gerne reinhören. Los mal. Genau, dann geht es weiter mit meiner Mama. Habe ich erst dann mit meiner Mama eine Podcast-Folge aufgenommen? Crazy. Okay. Oh mein Gott, ich merke gerade, in 40 Minuten fängt meine Schule an. Okay, ich muss ein bisschen pressieren. Also, meine Mom, mit ihr habe ich das erste Mal eine Podcast-Folge aufgenommen über das Thema Liebesgeschichte und Kennenlern-Story, wo ich erzählt habe, wie ich den Can kennengelernt habe. Und meine Mama hat erzählt, wie sie ihren Dad... mein Gott, wie sie meinen Dad kennengelernt hat. Und das war eine cute Story. Und ja, meine Mama hat actually sogar ein Video aufgenommen. Und zwar... Vielleicht kann ich das sogar einblenden, wenn ich es nicht vergesse. Und zwar... Ich habe es immer mega geliebt, mit dir eine Podcast-Folge aufzunehmen, was ein bisschen schwierig ist. Es war immer jetzt erst Nacht um 11 Uhr, wo du auf die Idee gekommen bist, du könntest mit mir das aufnehmen. Aber ich mag natürlich jederzeit gerne wieder mit dir eine neue Folge. Ich habe dir eigentlich extra so ein Huhn gekauft, weil du das liebst über alles. Aber du isst ja kein Milchschoki mehr, ist mir in den Sinn gekommen. Also, das holt auf die Seite. Und meine Frage ist, welche Schoki darf ich dir von jetzt an kaufen? Meine Mama ist so lustig. Ich bin ja jetzt seit Anfang Jahr vegan und sie hat jetzt nur schon ein TikTok dazu gemacht. Könnt ihr gerne mal reinschauen. Auf ihrem TikTok-Kanal. Mami Style heisst er übrigens. Und sie hat über das Thema geredet, wie sie mit dem ganzen Thema umgeht, dass ihre Tochter jetzt vegan ist. Ja, ist nur lustig, weil für mich ist es mittlerweile so, also ja, so nichts Spezielles mehr. Also ich habe immer so das Gefühl gehabt, wenn man vegan ist, dann ist es, oh mein Gott, crazy, okay, ich könnte das nie. Jetzt bin ich irgendwie so selber und ich check jetzt gar nicht, dass ich einer von denen bin. Wisst ihr, was ich meine? Irgendwie? Und ja, es ist irgendwie so, also ich merke es ja im Alltag ja gar nicht, weil unser Kühlschrank ist vegan und es fühlt sich nicht an, als würde ich etwas vermissen. Und bei uns in der Schule hat es auch mega viele vegane Options. Also von 3 Menüs sind meistens 2 vegan in der Mensa. Und wir haben eine ganze Abteilung mit Sandwiches und Kuchen und keine Ahnung was in der Cafeteria. Darum, für mich ist es wirklich so gar kein Unterschied eigentlich. Und ich merke es eigentlich wirklich vor allem, wenn ich heimgehe zu meiner Family, dass ich vegan bin. Sonst merke ich das nie, wirklich nie. Und ja, sie hat mir, falls ich das Video nicht eingeblendet habe, sie hat mir ein Kinderschoki-Ei-Huhn von Ostern-mässig so geschenkt, also so gekauft. Weil ich liebe ja eigentlich Kinderschoki. Die gibt es leider nicht vegan. Aber Mami, um deine Frage beantworten. Also zuerst mal mega cute, dass du mir das Geschenk gekauft hast. So. Aber ich meine, kannst du es jetzt selber fressen. Yeah. Und es gibt recht viele vegane Schoki-Sachen. Also im Migros und im Coop. Ich habe sogar mir einen Schoki-Hals gekauft. So einen aus Hafermilch.
der war geil. Also ich habe probiert, ich habe easy gefunden. So, den hättest sogar du gerne, Mami, Alter, ich gebe dir den mal. Und ist es von V-Love, von der Marke, ich weiß nicht. Aber ja, es gibt auf jeden Fall entweder Schoki-Eili, die sind geil, und sonst einfach ein Schoki-Haus. Voll. Der macht mich schon glücklich. Genau. Danke für deine Frage, Mom. Wir machen weiter mit der Leila. Mit ihr habe ich sogar 2 Folgen aufgenommen. Und für sie auch. Sie hat auch einen Podcast. Der heisst Simply Oversharing. Könnt ihr auch gerne reinhören. Mit ihr habe ich die erste Podcast-Folge. Das war genau im Januar von einem Jahr. Irgendwie so am 5. Nein, am 1. Januar oder am 31. Dezember. Irgendwie so haben wir die zusammen aufgenommen. Mega random. Und wir haben bei mir auf dem Kanal haben wir darüber geredet, wie es ist in einer Beziehung war. Weil die Leila ist auch schon lange in einer Beziehung. Ich glaube jetzt seit 5 Jahren, 4 Jahren mit dem Remi zusammen. Und da haben wir so ein bisschen über das geredet. Und voll, ich bin gespannt auf ihre Memo. Oh mein Gott. Vor allem, wir studieren ja jetzt gefühlt basically zusammen, weil sie im gleichen Schulhaus ist. Aber ich sehe sie einfach nie. Ich habe sie, glaube ich, 2-mal gesehen insgesamt. Aber schon lange nicht mehr. Vielleicht haben wir eben unterschiedliche Schulen. Und ich habe noch ihre scheiß Tassen. Wir sind zusammen mal go Keramik bemalen am Event. Und ich bin sie dann abholen und dann hat sie gesagt, ob ich sie auch gerade für sie abholen kann. Und das ist jetzt schon wirklich gefühlt ein halbes Jahr her und sie steht da immer noch mehr. Weißt, ich könnte sie einfach mal in die Schule bringen und ich habe sie immer noch nicht hergebracht. Aber wir kommen zu ihrer Memo. Let's go. Hoi Nati, zuerst mal herzliche Gratulation. Das ist mir gerade ein bisschen zu laut. Wir sind eben im Tram. Aber ich habe ein bisschen Zeitdruck, um die Memo zu schicken. Also herzliche Gratulation auf deine 100. Folge. Richtig, richtig geil. Chapeau. Meine Frage ist, würdest du, wenn du müsstest, eher gegen ein Huhn kämpfen, das so gross ist wie ein Ross? Oder ein Ross? Nein, 100 Rösser, die so gross sind wie Hühner. Ja, genau. Genau, das nimmt mich jetzt einfach mega Wunder. Das ist die Furzfrage, die ich gewartet habe darauf, Alter. Danke, Leila. Ich lieb's. Okay, also warte. Entweder gegen ein Huhn kämpfen, das so gross ist wie ein Ross. Oder 100 Rösser kämpfen, die so gross sind wie ein Huhn. Oh mein Gott, okay. Also ich habe jetzt in meinem Kopf eigentlich automatisch schon mal aufs Huhn tendenziell gesagt, weil ich finde Hühner einfach geil. Ich liebe Hühner, Alter. Hühner sind so coole Tiere. Wir haben ja selber mal Hühner als Haustier gehabt, also sind Hühner. Darum, aber das Ding ist schon nicht so gross wie ein Ross. Hätte ich vielleicht auch Angst, weil wenn so, wo unsere Hühner, weißt du, die haben ab und zu mal zugeschnappt, aber es hat ja wie nicht weh da. Doch, bei der einen hat es ein bisschen weh da, die war aggressiv, aber ich habe sie geliebt. Aber wenn die so gross sind wie ein fucking Ross. Vor allem, du musst ja gegen den Sieg kämpfen. Aber ich fände es geil. Ich glaube, ich hätte mehr Bock, weißt du, da kannst du so, da kannst du so reinboxen und es ist so flauschig. Hätte ich glaube mehr Bock. Also wenn so 100 kleine Rössli kommen, ich glaube, das wäre doch wie so eine Spinne irgendwie. Nein, okay, nein, das wäre so ein bisschen grösser als eine Spinne. Aber ich habe es mir gerade nur vorgestellt, wenn es so schwarze Rössli wären und die kommen dann alle so von allen Ecken auf mich zu, Mann. Dann glaube ich lieber mit einem Huhn. Fände ich irgendwie geiler. Hätte ich huere Bock mal eigentlich. Aber ich kann ja gerne mal eure Antwort in die Kommentare schreiben. Und danke vielmals. Mega cute. Genau. Ich merke jetzt gerade selber, ich habe auch Zeitstress. Ich muss in 12 Minuten muss ich gehen. Schaffen wir das noch? Aber wir haben auch gar nicht mehr so viele Memos. Wir haben noch die Agnes, die kommt als nächstes. Und zwar, sie ist auch relativ spät eigentlich erst dabei gewesen. Ich kenne sie schon Ewigkeiten, seit dem 2020. Ja, 5 Jahre ist schon Ewigkeit, oder? Kann man schon unter Ewigkeit gehen lassen. Und zwar habe ich mit ihr über so ein bisschen das Influencer-Sein geredet, so ein Influencer-Tag, so ein bisschen, einfach so Sachen. Und wir haben nur einmal einen Podcast aufgenommen, oder? Ich habe jetzt in meinem Kopf das letzte wieder, aber wir haben einfach ein YouTube-Video aufgenommen. Aber wir haben eigentlich gesagt, wir wollen auch mal eine Podcast-Folge aufnehmen. Sie hat auch einen Podcast-Kanal. Fuck, ich habe gerade vergessen, wie er heisst. Agimania. Nein, warte schnell, wie heisst der? Ich muss schnell schauen. Doch, Agimania. Alter, ich habe es sogar richtig gehabt. Ja. Also, ihr könnt auch gerne bei ihrem Podcast vorbeischauen. Und zwar, wir haben übrigens gesagt, wir wollen nochmal eine Podcast-Folge aufnehmen für unsere beiden Accounts. Darum, stay tuned, aber wir gehen mit ihrer Memo. Hallo Nati und alle, die zuhören. Da ist Agnes. Nati, ich gratuliere dir zu deiner 100. Podcast-Folge. Richtig crazy. Ich weiss noch, wo ich meinen ersten Podcast-Auftritt hatte und das war bei dir als Gast in der Podcast-Folge. Ich war so nervös. Ich weiss auch noch, als ich das erste Mal bei einem YouTube-Video mitgemacht habe und das war einfach auch in deinem YouTube-Video vor 4 Jahren. Dort haben wir uns auch kennengelernt. Mega cool gewesen. Also ich bin super dankbar, dass es überhaupt so gekommen ist.
Und ja, meine Frage an dich wäre, wenn jetzt etwas Richtung Medien das erste Mal müsstest machen, was wär's? Ciao! Richtig Medien? Also richtig jetzt nicht Social Media, sondern jetzt so SRF oder irgendwie so. Okay, oh, das ist eine crazy Frage. Also warte mal schnell. Okay, also warte mal, zuerst mal, ich bin gerade überfordert, ich muss zuerst mal darauf eingehen. Ja, wir haben das kennengelernt über einfach random. Das ist die crazyste Kennenlern-Story, die ich glaube mit anderen Content Creators habe. Weil ich habe sie basically einfach gefragt, also ich habe sie so auf der For You-Page damals und es hat wirklich wenig Creators gegeben, nicht wie jetzt. Und ich habe wieder mal ihr auf Insta geschrieben, hey, wollen wir zusammen ein YouTube-Video machen? Und sie so, ja, fix. Und dann ist sie einfach zu mir gekommen, wir haben noch nie miteinander irgendetwas zu tun gehabt, danach zusammen Videos zu drehen, das war super lustig. Ja, und jetzt ist sie wirklich eine gute Kollegin von mir geworden. Aber zu der Frage, ich glaube, ich würde irgendetwas beim SRF wieder machen. Ich habe ja schon mal dort gearbeitet, also ja, da auf Teilzeit so. Kennt jemand noch SRF Youngbulanz? Das wäre crazy. Aber ja, dort bin ich und bin als Host gewesen. Ich glaube, irgendwie so wieder etwas in die Richtung. Oder irgendein Format beim SRF, irgendetwas für Jugendliche. Vielleicht Aufklärung, irgendetwas. Oder auf jeden Fall Jugendthemen. Das ist das, was ich auch mega spannend finde. Oder eben so ein bisschen psychologische Erwachsenwerden-Themen. Irgendwie so etwas. Ich glaube, das würde mir Spass machen. Und sonst irgendeine Fernsehsendung. Ich fände auch irgendeine Trash-TV-Sendung leiten. Vielleicht jetzt nicht gerade Bauleitung gesucht, aber irgendwie so etwas, weiss doch nicht. Kennt jemand noch Swiss Date? Das war ganz früher, also so ein Format gegeben, wo man so datet hat. Boah, kennt das irgendjemand noch Swiss Date? Das ist, für mich ist das, ich bin ein Kind gewesen, was das gegeben hat. Aber irgendwie so etwas fände ich lustig, glaube ich. Wäre ultra random. Aber also falls das unter Medien, also falls das deine Frage beantwortet, Agnes. Aber genau, ich muss jetzt leider schon weitermachen. Aber wir haben noch 2 Memos. Von meinem Dad haben wir keine. Aber ich habe mit ihm, ich glaube, nur eine Podcast-Folge gemacht, mit meiner Mom zusammen. Ich muss eigentlich auch mal allein in einer Podcast-Folge mit mir sein, Alter. Könnt ihr meinem Dad bitte auf Instagram oder auf TikTok schreiben, dass er mal eine Podcast-Folge mit mir machen? Das wäre ultra spannend, weil der hat so viel zu erzählen, weil von seiner Kindheit und alles. Ich glaube, das wäre mega spannend. So, mein Dad. Und er ist halt ja auch voll der Clown, das Riesenopfer so auf TikTok. Und er ist eigentlich auch ein erwachsener Mann, der zu viel zu erzählen hat und diese Seite kennen die gar nicht so unbedingt von ihm. Darum ist es auf jeden Fall spannend. Aber wir gehen weiter mit der Nina. Die Nina kennen die ja jetzt hoffentlich mittlerweile ein bisschen, weil die ist jetzt auch schon ein paar Mal dabei gewesen und die ist jetzt gerade letzte Woche dabei gewesen. Sie ist ja gerade in Hongkong. Und ich habe die erste Folge mit ihr aufgenommen in Berlin. Ich bin ja im Dings gsi, wie sagen wir, Klassenlager, in der Studienreise. Und Nina ist ja mit mir in der Klasse, Zara übrigens auch. Und ja, mit ihnen beiden habe ich damals in Berlin eine Podcast-Folge aufgenommen. Also einzeln jeweils. Zuerst mit der Nina und nachher mit der Sarai. Mit der Nina haben wir zuerst mal 3 Stunden einfach darüber geredet, wie unsere Hinfahrt war, weil die fucking Katastrophe war. Einfach, keine Ahnung, dort hat ein Hase am Boden gepisst. Einfach ganz weirde Sachen auf dieser Hinreise nach Berlin im Zug passiert. Und nachher haben wir in der Podcast-Folge so über Belästigung geredet auf der Arbeit, von ihren Erfahrungen und so. Das ist recht deep geworden. Darum, ich bin gespannt, was sie so zu erzählen hat. Und zwar, sie hat schon recht viele Memos geschickt, weil sie halt bei ihr wegen der Zeitverschiebung. Aber, oh mein Gott, sie hat 4 Memos geschickt. Crazy! Nein! Wo ist es? Da. Hallihallo, ich mache eine Testsprachmemo, um zu schauen, ob das Mikrofon funktioniert. Danke, Bro. Also warte, ich muss nochmal eine Testfolge machen. Test. Das funktioniert ja wie am Schnürli. Aber hey, so geil, im Fall. Ich finde die Idee richtig, richtig nice. Ich hoffe, ich mache es so, wie du es dir vorgestellt hast. Aber dann kommt jetzt nach der Sprachmemo für den Podcast. Let's go! Oh, meine kleine Null hat die 100 Podcast-Folge. Also zuerst schon mal ein riesen Applaus bitte für sie. Das ist ja krank. Und zweitens zu deiner Frage. Ja, also Nati, das erste Mal muss ich da ein Lebensgeständnis machen, weil du hast einfach ein Herz aus Gold. Also mein Leben ohne dich kann ich mir wirklich nicht mehr vorstellen. Darum, jetzt Frage an dich. Was ist das, was du an dir am meisten liebst? Das kann innerlich wie aber auch äußerlich sein. So, ja, let me know. Alter, erstmal hure cute, Nina, ich liebe dich. Und Alter, fick dich, was ist das für eine Scheißfrage? Ich habe keine Ahnung, oh mein Gott! Nein. Aber ich bin immer so überfordert bei so Fragen. Was liebe ich an mir? Also sowohl äußerlich als auch innerlich. Okay, wir fangen äußerlich an. Vor allem, ich habe noch so einen Zeitstress, weil ich in 6 Minuten muss gehen und ich möchte die Kamera fast kommen. Ja, aber let's go. Äußerlich liebe ich an mir meine Augen.
finde ich recht toll. Ich kann jetzt nicht sagen, mein Zahnstein, das gehört nicht zu mir. Ich bin mittlerweile, und das ist also jetzt gerade eine Phase, ich weiss, in einem Monat wird es wieder anders sein, aber jetzt gerade keiner zufrieden mit meinem Körper. Ich bin, und das ist auch ein big Ding, ich bin zufrieden mit meiner Oberweite. Das hätte ich mir vor nur schon 2 Jahren nie im Leben geglaubt, dass es mal aus meinem Mund kommt. Genau, und innerlich finde ich an mir cool, ich glaube, dass ich Sachen kann durchziehen kann. Nur schon der Podcast, ich habe jetzt 100 Folgen geschafft, crazy. Oder einfach allgemein in Social Media bin ich nicht schlecht actually im Durchziehen. Dass ich das immer noch mache nach 7 Jahren, finde ich krass. Und einfach sonst habe ich das Gefühl, ich bin jemand, der solche Sachen durchzieht. Irgendwie. Oder der das irgendwie easy kann. Ja, das würde ich so sagen, ist das. Sonst... Ich finde das so schwierig. Ich habe Angst, dass ich da Sachen sage und jemand, der mich kennt, was die Podcast-Folgen ist, oh mein Gott, gar nicht, Alter. Wenn ich jetzt so will sagen, ja, ich bin ein empathischer Mensch und dann kommt so jemand, nee, Alter. Darum, ja, ich finde es schwierig. Ich kann ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr an mir... Nein, okay, schreibt es nicht. Aber ja, danke Nina für deine Memo. Und wir machen jetzt einfach ganz straight weiter, weil ich Angst habe, dass der scheiß Akku weg ist und ich nur noch 5 Minuten habe. Und mit der Sarah, weil sie jetzt eine längere Memo geschickt, aber wir gehen einfach straight mal rein. Ah nein, ich muss schon sagen, mit ihr haben wir darüber geredet, über Verhütungsmittel, Dating, aber auch so ein bisschen das Doppelleben, weil sie ja von Mexiko eigentlich auch noch kommt und dann irgendwie immer so ein bisschen, ja... eigentlich da wohnt, in der Schweiz, aber eigentlich auch Wurzeln von Mexiko hat und irgendwie überall und nirgends wohnt so. Und das ist ein bisschen schwierig. Genau. Hi Nati. Ja, kann ich mega gerne machen. Also, erstens so ein bisschen zu der damaligen Podcast-Folge. Mir hat es mega gefallen. Es war richtig so ein Safe Space. Ich habe mich wohl gefühlt und konnte mich auch öffnen. Und wir haben ja über das Thema Verhütungsmittel geredet und Verhütungsmethoden. Und dann sind wir auch noch zu meiner familiären Situation gekommen, wie das ist, wenn mein Papi oder meine Eltern, besser gesagt, dann irgendwann werden auswandern. Ja, einfach was ich so aus dem allem herausnehmen kann, finde ich es halt mega wichtig, wenn man auch über so Themen redet, weil ich hätte gerne, also mein 15-, 17-Jährige, ich hätte die Verhütungsmethoden gerne jemanden in meinem Alter, der über das redet. Und dann habe ich eigentlich zu dieser Folge eine Frage an dich. Und zwar, was würdest du deinem jüngeren Ich heute sagen, wo du dann gerne mit 15 oder noch jünger hättest gewusst? Oh, erstmal mega cute und richtig scheiße, dass meine Dreckskamera jetzt einfach gerade abgestellt ist, aber ich kann jetzt nicht mehr mega lang ich muss in 2 Minuten gehen, eigentlich, Leute, und ich muss jetzt so eine tiefe Frage beantworten. Aber erstmal, merci vielmals für deine Memo, Sarai. Ja, was würde ich meinem jüngeren Ich sagen? Ja, ich glaube irgendwie, dass man auf andere Meinungen schiessen soll. Im Sinn von, dass man, wenn man einen Wunsch hat oder etwas, was man machen will und es einfach aus Grund von, was andere denken, nicht macht, dass es scheißegal ist, dass man das durchziehen will. Weil irgendwann bist du mit 90 am Sterbebett und es juckt dich, also es stresst dich viel mehr, dass du dieses Zeug, das du eigentlich hast machen, nicht gemacht hast, anstatt dass du mit 90 am Sterbebett bist und denkst, oh mein Gott, wieso habe ich das jetzt gemacht und all die Meinungen sind so schlimm gewesen. So, das ist wie das. Dich juckt es nachher viel mehr, wenn du es nachher nicht gemacht hast. Sowohl Entscheidungen mit, eben, vielleicht, bei mir war es jetzt, ich habe wieder mit Social Media angefangen und irgendwann habe ich mich dann getraut, um es anfangen. Oder auch sonst Berufsentscheidungen. Mega viele machen gar nicht das, was sie eigentlich wollen, sondern viel mehr aus anderen Gründe. Entweder weil vielleicht Eltern das mehr wollen oder vielleicht aus, weil man das Gefühl hat, also in unserer Gesellschaft ist auch mega, wir sind dazu veranlagt, man macht nur vor allem einen Beruf, der möglichst viel Geld reinbringt. Natürlich braucht es ein gewisses Grundeinkommen, das stimme ich voll zu, aber trotzdem kann man ja auch einen Job finden, der einem Spass macht und trotzdem verdient man Geld damit. Und ich habe das Gefühl, mega viele entscheiden sich dann da lieber für die Richtung, Hauptsache mehr Geld verdienen und das macht dann einfach ein bisschen weniger Spass. Oder also das ist jetzt ein Beispiel, aber ich glaube, grundsätzlich würde ich wie das mit jüngeren Ich sagen, scheiß auf andere Meinungen. Auch bei den Kleidern, Alter, zieh das an, wo du Bock hast, rock dich, Alter, ich denke jetzt an Boomer. Rock dich! Nein, aber ja, keine Ahnung, wirklich. Ich finde, es ist so einfach gesagt, auf andere Meinungen schiessen, aber eigentlich, wenn man es rational betrachtet, kann es ja wirklich uns scheißegal sein. Vor allem, ich finde so, weißt, mir ist schon wichtig, was die closesten Menschen von mir denken. So meine Family, der Can oder meine ganz engen Freunde. Also,
ja, und alle anderen, Bro, I don't care, ob es mein Outfit scheiße findet, ob es peinlich findet, was ich auf Social Media mache, keine Ahnung, wirklich, das soll mir und auch euch scheißegal sein. Solange es mir Spass macht, ist das Wichtigste. Und wenn es Leute draussen gibt, die mich haten oder mich lustig, also belächeln, weil ich das mache, was mir Spass macht, sorry, dann hast du einfach einige Probleme. So. Genau, das war meine Dings gewesen. Aber ja, das wären alle Memos gewesen. Ich hoffe, euch hat die Podcast-Folge gefallen. Moment, ich sehe gerade, Can hat da irgendetwas geschickt. Überraschung, hahaha, für den Podcast, lol. Was hat er mir geschickt? Snoonie Pause! Snoonie Pause! Snoonie Pause! Snoonie Pause, Snoonie kaufen. Es sind schon 100 Folgen, ich kann's nicht glauben. Er ist bei tausenden Hörern am Laufen. Er ist bei tausenden Hörern am Laufen. Jetzt geht's erst richtig los. Die nächsten 100 Folgen laufen im Hinterhof und auf dem Sportplatz. Die nächsten Folgen gehen voll ab. Tollpatsch, Leben ist toll grad. Oh mein Gott, Alter, einfach ein Song. Vor allem, ich habe jetzt meine Kamera leider raus und der Can ist einfach schnell reingekommen. Hallo, was geht? Er hat gehört, dass ich seinen Song höre. Ey, merci. Hast du es mit AI gemacht, oder? Also geschrieben habe ich selber so auf ganz schnell. Ja, weil ich habe gefunden, es ist lustiger und persönlicher, wenn ich selber ein bisschen blödes Zeug reintöckle. Alter, crazy, hast du das jetzt schnell gemacht? Ja, ich habe meine Memo geschickt und dann habe ich schnell 10 Minuten das geschrieben und rein... Bro, das ist insane. In 10 Minuten einen Text schreiben. Vielleicht sind es 15 gewesen. Alter, ich kann es nicht mal in 3 Stunden. Ich kann es gar nicht. Ich habe nicht mega geschaut, dass die Rhymes und so passen. Es war gleich crazy gewesen. Da merkt man, wer von uns der Musiker ist. Ich bin es nicht. Aber wieder mal den Podcast hören. Eigentlich wir direkt in die Hose. Also das ist auf jeden Fall, glaube ich, mein Outro für die Podcast-Folge. Also ich muss im Fall in die Schule. Ich hätte in 4 Minuten loslaufen. Aber ja, ich hoffe, euch hat die Podcast-Folge gefallen. Und anstatt, dass ich jetzt meinen Gong mache, wird der ganze Song, den der Can mir da gemacht hat, als Outro gespielt. Ich wünsche euch viel Spaß und wir hören uns nächste Woche wieder. Tschüss! Tschüss! Snoonie Pause! Snoonie Pause! Snoonie Pause! Snoonie Pause! Snoonie kaufen. Es sind schon 100 Folgen, ich kann's nicht glauben. Er ist bei tausenden Hörern am Laufen. Er ist bei tausenden Hörern am Laufen. Jetzt geht's erst richtig los. Die nächsten 100 Folgen laufen im Hinterhof und auf dem Sportplatz. Die nächsten Folgen gehen voll ab. Tollpatsch, Leben ist toll grad. Wenn ich das nächste Mal wieder deinen Podcast höre, bisschen mir direkt in die Hose. Wow. Wenn ich das nächste Mal wieder deinen Podcast höre, bisschen mir direkt in die Hose. 100 Folgen sind super geil. Snoonie Pause, ich fach super geil. Super geil, super geil. Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie, Snoonie Pause. Yeah, viel Spaß noch beim Weiterlosen. Yeah, viel Spaß noch beim Weiterlosen. Folgen sind super geil. Snoonie Pause, hey, fuck, super geil. Super geil, super geil. Snoonie Pause, Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie Pause, Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie Pause, Snoonie, Snoonie Pause. Snoonie Pause. Viel Spaß noch beim Weiterlosen. Yeah, viel Spaß noch beim Weiterlosen.